Was? Jetzt? Ich check's nicht. Setzt euch. Was? Ich habe auf gar keinen Fall damit gerechnet, dass noch ein zweiter Temptation Sound heute kommt. Das ist bestimmt was voll Schlimmes. Wenn es uns vom Lagerzeug gezeigt werden muss. Oder jemand hat abgebrochen. Jemand hat aufgegeben vielleicht und kommt gar nicht heute. Er kam jetzt einfach sau unerwartet. Nur 2 von euch werden zum Lagerfeuer gehen. Chiara und Brenda. Ich erwarte euch gleich beim Lagerfeuer. Hallo Männer, ich muss euch noch was sagen. Nur 2 von euch werden zum Lagerfeuer gehen. Marvin und Alex. Mein Kopf verschaut. Macht euch jetzt auf den Weg. Ich erwarte euch beim Lagerfeuer. Digga, sie wird so eklige Sachen gemacht haben. Ich wette es, Digga. Nicht nur deinem. Ja, ich glaube echt, Marvin und Alex werden heute wirklich rangenommen. Und die tun mir schon wirklich leid. Eigentlich echt entspannt, dachte mir, ja gut, komm, ne? So schlimm wird's nicht, aber jetzt weiß ich nicht. Jetzt ändert sich das alles. Wir lieben euch. Hey, wie krass. Warum muss ich jetzt dahin? Von allen 4 Männern war Vladi bis jetzt eigentlich so der harmloseste, würde ich jetzt behaupten. Wieso nur wir? Aber ich bin schon erleichtert, dass ich trotzdem Bilder bekomme. I hear the sound in the ocean. I hear a child, very emotional, feel the power of the devotion. I hear the sound from the ocean. It's in the back of my head and in my body. It wants to get out. It is calling me. What a beautiful sound. Oh, you Hallo ihr beiden. Hi. Hi. Wie waren denn die letzten Tage in der Villa für euch? Also ich würde sagen, die letzten Tage waren so meine besten Tage, weil ich auch einfach für mich wieder mein Glück gefunden habe und mich einfach auf Temptation einlassen konnte, ohne viel nachzudenken. Und wie geht's dir jetzt? Mir geht's nicht gut. Warum? Ich habe Angst vor dem, was jetzt kommt. Ich weiß halt auch nicht, wie weit Laurenz mit der Verführerin gegangen ist. Ja. Chiara, wie geht's dir? Ich habe Angst, dass mich jetzt ganz schlimme Bilder erwarten. Und ja, also mir geht's auch gar nicht gut gerade. Was glaubt ihr denn, wird jetzt hier gleich passieren? Vielleicht kommt jemand dazu, weil es sind ja 2 Plätze frei. Wer könnte dazu kommen? Nein, ihr verarscht uns doch hier. Männer aus der anderen Villa? Nee, oder? Aber das wäre zu krank jetzt. Warum? Weil das einfach so fernab der Realität ist. Wir schauen, wer jetzt noch kommt. Oh mein Gott. Das gab's wirklich noch nie bei Temptation Island. Nein, das gab's noch nie. Oh mein Gott. Wie komisch. Willkommen
zum ersten Mixed Lagerfeuer. Krass. Heftig. Heftig. Okay, spannend. Habe ich nicht mitgerechnet. Keiner. Ich werde euch jetzt gleich Bilder zeigen, und zwar aus der Frauen- und aus der Männervilla. Brenda Laurenz stellt eure Beziehung immer mehr in Frage. In Frage. Du bist so eine schlechte Freundin. Schau es dir einfach mal selber an. Das ist, also ich fühle mich so sehr oft unverstanden einfach und das ist ein richtiges ungutes Gefühl einfach, wenn man über Probleme quatscht oder Sachen, die einen beschäftigen und das ist, als würde ich gegen eine Wand reden dann so. Ja. Aber wenn du ganz ehrlich bist, denkst du, dass meine Beziehung eine Zukunft hat? Nein? Ich glaube auch nicht, dass die dich lieben. Ach so, Ich war selber schockiert von Aussagen. Krass. Ich meine, Ja. Aber wie kann sie das denn beurteilen? Kann sie auch nicht. Kann sie nicht. Kann sie nicht. Warum sagt sie dann sowas? Sie macht immer auf die Psychologin. du kennst die ganze Bubble und jetzt hier Temptation Island, bisschen groß werden, dich schlecht reden, dich noch ein bisschen runterreden, zieh die Arme. Habe ich nötig. Und dann vielleicht noch ein paar weitere Shows. Sie will sich dahin katapultieren und das vielleicht sogar auf meine Kosten machen, Ja, ne? 100%. Brenda weiß genau, was sie im Leben will und geht dafür über Leichen. Ja, komm. Ich traue ihr mittlerweile alles zu. Brenda Laurenz sagt, du gehst über Leichen. Also ich wüsste nicht, über welche Leiche ich gehen musste, um hier zu landen. Also keine Ahnung, das wundert mich jetzt auch. Könnt ihr mir vielleicht erklären, wie er mich jetzt sieht? Bin ich der Teufel oder warum gehe ich über Leichen? Guck mal, du hast so ein paar Aussagen getroffen, die ihn so krass getriggert haben, die auch wirklich zu weit gingen, haben wir alle auch gesagt. Dass der Nächste irgendwie wirtschaftlich davon profitieren wird und sowas. Du hast schon von deinem nächsten Mann gesprochen, Von der nächsten dass er nicht Beziehung. der Letzte ist. Ich vermisse langsam schon Chiara, muss ich sagen. Jetzt nach ein paar Tagen ist doch schon lange. Okay. Ich bin hier rein, ich wollte es ihr beweisen. Und dann habe ich nach dem zweiten Tag gemerkt mit euch, ich so, warte mal, unabhängig von Chiara, ich will es mal mir selber beweisen. Bin ich echt ein Treuer oder bin ich ein scheiß Fremdgeher? Das ist Vladi. Jetzt auch keinen Schritt mehr weiter. Ich will ab heute auch keinem mehr was beweisen. Wenn sie das annimmt, soll sie annehmen. Wenn nicht, dann bin ich raus. Okay. Ja, krass. Ich habe gute Bilder bekommen, damit hätte ich jetzt überhaupt nicht gerechnet. Ja, ich freue mich riesig, also unbeschreiblich gerade. Vor allem, dass er auch sagt, er hat es nicht nur mir bewiesen, sondern auch sich selbst, weil es ja noch was anderes. Wenn man selber sagt, hey, ich bin hier drauf eingegangen und interessiert mich alles nicht, ist natürlich umso schöner. Chiara, stell dir die Frage für die nächsten Tage, kannst du ihm verzeihen, willst du ihm verzeihen? Weil das ist die große Frage, mit der du hier reingekommen bist. Mach ich. Kevin entspricht halt schon meinem Typen so. Das vergeben. Und manchmal erinnert er mich halt vom Aussehen her ein bisschen an meinen Ex-Freund. Digga, ekelhaft. Aber ich finde an Kevin viel toller einfach sein Charakter. Wenn er da mit mir redet, er redet so ruhig und gelassen und so seine Stimmlage und auch die Worte, die er findet. So harmonisch, Genau, ja. und irgendwie die beruhigen mich dann so voll, wisst ihr? Voll, die bringt dich wieder runter. Ja, ja, voll. Deswegen tat mir das Voll auch gut. schön. Seine Aura ist sehr beruhigend. Also er hat wirklich erdet Ich schwöre einen bei Gott, ich voll. gönne dir das so sehr, dass du das Ja, wenigstens voll. hier genießen kannst. Weil zu Hause bist du wieder nur auf Strom. Du weißt schon, dass sie vergeben ist, ne? Pusht euch gegenseitig. Wenn ich Single wäre, dann wärst du schon so mein Typ, ja. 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 Junge. Was? Ey, ihr Typ, wenn sie Single wäre. Sie hat einfach ein absolut tolles Verhalten an sich, einen tollen Charakter. Digga, wie sieht der aus? Melissa hat's mir echt angetan, also. Da ist was. Wow. Also wenn wir bei Ayo so on wären, dann wären wir, glaube ich, ein Perfect Match. Ne? Denkst du? Ich denke schon, ja. Könnte gut sein. Viel zu viel.
Also, Marvin, Was geht hier ab? Das ist echt nicht cool. Ich schwöre alles, das ist echt nicht fair. ist das okay? Also jetzt mal auch an dich. So, also ist das cool? Ich frag dich. Melissa sagt ja, wir könnten ein Perfect Match sein. Warum glaubst du, denkt sie das? Ja, weil sie den gut findet natürlich. Aber ey, komm Melissa, du bist mit mir, du bist meine Freundin. Da musst du wirklich einen Cut setzen. Du musst sagen so, ey, danke, schön zu hören, wirklich. Aber ich liebe Marvin, ich habe Marvin zu Hause, ich habe kein Interesse. Melissa genießt es einfach mal gesehen zu werden. Ja. Als Mensch Nein, gesehen sie zu hätte da werden, einen Stopp geschätzt machen zu müssen. werden. Das geht viel zu Sagen, weit. der sagt, ich will dich weiterhin kennenlernen, wenn es Ja, hier sie vorbei chillt die ist. ganze Zeit mit ihm. Da weiß ich auch gar nicht, ob ich sie überhaupt noch dann als Freundin haben möchte. Weil dann gehe ich hier raus und diese Bilder sind für immer in meinem Kopf. Genau dafür hast du Zeit, dir Gedanken zu machen in den nächsten Tagen. Macht genauso Party wie wir auch, trinkt auch, raucht auch. Ja, ist doch nicht schlimm. Warum wird mir das vorgeworfen und darüber ausgelacht? Verstehe ich nicht. Alter, sowas. Ja, sie macht doch nichts. Guck mal, die hat Spaß, sie lacht, ist doch schön. Vanessa ist jetzt endlich da! Die Vanessa, die richtige Vanessa ist jetzt da. Ohne Scheiß. Vanessa, boah! Vanessa, Sagen wir mal so, ich habe halt einfach Hoffnung, dass ich, egal was kommt, noch glücklich werde. Ob das jetzt mit Alex ist, ob das ohne Alex ist. Okay, was konnten wir sehen? Vanessa hat Spaß. Kein Körperkontakt, kein gar nichts. Sie hat Spaß. Ich habe sie seit, weiß ich wie lange nicht mehr so strahlen sehen. Und das tut mir weh, dass sie halt mit Fremden so strahlen kann, aber nicht mit mir. Wenn Vanessa feiert, Ja. hat sie Spaß. Das konnten wir gerade sehen. Wenn du feierst, wirst du respektlos. Nein. Brenda, du nickst. Was sagst du denn dazu? Du hast einige respektlose Aktionen gebracht. Du, das ist deine Verlobte und du willst sie Richtig. heiraten. Du sitzt im Fernsehen und du redest mit irgendeinem Typen auf dem Boot. You see this fish, sprichst du Deutsch, siehst du diesen Fisch. Dieser Fisch gibt mehr als meine Frau. Die gibt genauso wie meine... Was? Es gab Du hast Off-Cam-Momente. wir haben Off-Cam-Momente gesehen von dir, wie du über einen Fisch lachst und sagst, deine Frau, die gibt genauso wenig wie dieser Fisch. Meine Frau gibt nicht wie diese Fische. Ja? Warum? Ich weiß auch nicht. Ja. Du sagst, ihr habt seit Stimmt. 6-7 Monaten Da war ich keinen besoffen Sex, und das aber war das dumm. rechtfertigt das Es ist nicht. egal, ob du ein Vladi besoffen hat gesagt, Bruder, benimm dich, du bist verlobt. Hat er recht. Ich Ich werd bin mir nicht der Ansage verlobt, ich gemacht. habe keinen Ring, ich bin nicht verlobt, nur sie trägt einen Ring. Oh mein Gott. Weißt du, wie schlimm das war? Oh mein Gott. Bravo. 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 Nein, sie ist verlobt nicht. Sie hat einen Ring. Diese Off-Cam-Momente, was ich über Vanessa gesagt habe, unser Sexleben, habe ich gesagt, stehe ich zu. War ein Witz unter Männern. Ich wusste nicht, dass die Kamera drauf fällt. Ach so, wenn die Kamera läuft, ist was anderes dann. Unter Männern spricht man anders als unter Frauen. Du Ja, weißt aber genau, zu wie sagen, das ist. ich trage keinen Ring, nur sie Und trägt einen Vladi Ring, hat mir sie die ist Augen verlobt, ich geöffnet. nicht. Vladi hat mir die Augen geöffnet. Das war absolute Dummheit. Dafür stehe ich gerade. Alex, du hast gerade eben gesagt, das war ein Witz unter Männern. Findest du sowas witzig? Nein, finde ich nicht mehr witzig. Und deswegen entschuldige ich mich dafür, dass ich so einen dummen Witz gemacht habe. Aber ganz ehrlich, wieso rede ich so? Ich bin verzweifelt. Und wieso? Weil wir seit 7, 8 Monaten keinen Sex haben. Ja, frag dich doch mal, warum? Rechtfertigt das, wie du über deine Tut es nicht. Und Verlobte deswegen, sprichst? deswegen entschuldige ich mich für diesen dummen Witz. Aber das ist so unfair, das so zu drehen. Das fuckt mich wieder voll ab. Das ist genau Alex. diese verfickte Schiene wieder versucht. Das ist nicht fair, Mann. Ich wurde schon vor 3 Jahren einmal gefickt. Ich stand zu meiner Liebe, zu Vanessa. Ich hab meine Hosen runtergezogen. Nur damit ich die Liebe von ihr haben kann. Und nach 3 Jahren spuckt die auf mich und lacht mich mit Verführern aus, die dazu da sind, sie zu manipulieren. Und die lachen über mich. Und ganz Deutschland lacht auch wieder mal. Ich bin wieder mal das Opfer. Wie immer. Nein, es sind die Bilder, die du produziert hast.
Sie hat 3 Bilder am Lagerfeuer bekommen. Jeder hier hat mit ihr geweint. Sie war so am Boden zerstört. Ich habe an ihrer Körperhaltung gesehen, sie kippt gleich um. Sie kann diese ganzen Bilder nicht verkraften. Und du sitzt hier und schreist von wegen Respekt, Respekt, Respekt. Aber kein Stückchen bietest du deiner Frau, deiner Verlobten, ein Stückchen Respekt. Was ist das für eine kranke Scheiße hier? Ja, Ehrlich, crazy. ich schwöre. Ich schwöre krank. Keine Kameras, keine Beweise. Keine Beweise, Digga. Ich darf mich ausdrücken, Digga. Ich darf mich ausdrücken jetzt. Alex? Und jetzt? Also, ich wünsche mir einfach nur, dass wir wieder diese gemeinsame, wundervolle Zeit haben, weil ich habe sie lieben und schätzen gelernt. Ich möchte, dass wir uns gegenseitig respektieren und wertschätzen und uns nicht gegenseitig niedermachen und auslachen. Ich liebe Vanessa über alles und es tut mir leid, dass ich so respektlos gesprochen habe. Alex, Ja, ein paar Tage habt ihr noch Zeit. ja, leider. Nutzt die Tage.